unser Leben geschenkt. Once more we are going to receive the Almighty God. Noch einmal empfangen wir den allmächtigen Gott. The Almighty God is coming into our hearts. Der allmächtige Gott kommt in unsere Herzen. Remember, many of the saints used to tell. Erinnert euch daran, dass viele Heilige das so gesagt haben. No, whenever the Mass begins. Immer wenn die Heilige Messe beginnt. No, the angels of the Lord and our Blessed Mother and the Heavenly God comes around. Sind alle Engel und alle Heiligen, die himmlischen Chöre und unsere Mutter Gottes versammelt. Because the Lord is coming. Weil der Herr in unsere Mitte kommt. Where the Lord is, the Mother Mary is there, Saint Joseph is there, the angels are there. Und da, wo der Herr ist, da ist auch die Mutter Gottes, da ist der heilige Josef, da sind die Engel. So we are going to have heaven on earth. Also, wir haben jetzt hier den Himmel auf der Erde. So we are not alone. Also, wir sind auf keinen Fall allein. So we are with the heavenly God. Wir sind mit dem himmlischen Gott zusammen. And remember. Und erinnert euch. Today we are remembering the Lord who said. Heute erinnern wir uns an den Herrn, der gesagt hat. No, my heart is burning with love for you. Mein Herz brennt aus Liebe zu euch. And he is the one who said. Und er ist derjenige, der sagt. Come to me. Kommt zu mir. All who are tired and heavy burden. Alle, die ihr mühselig und beladen seid. I will give you rest. Ich werde euch Ruhe verschaffen. No, learn from me. Lernt von mir. For I am meek and humble of heart. Ich bin mild und demütig von Herzen. And just before in the talk we heard. Und gerade in dem Vortrag, den wir eben gehört haben. The Lord is telling us. Da sagt der Herr. Let not your hearts be troubled. Lasst eure Herzen, lasst euch nicht beunruhigen. And trust in me. Vertraut auf mich. And give to me your worries. Übergebt mir eure Sorgen. See, all of us have one worry or the other. Jeder von uns hat die ein oder andere Sorge oder Schwierigkeit. So let us do what the Lord has said. Und deswegen lasst uns tun, was der Herr sagt. So let us close our eyes. Schließen wir unsere Augen. The Lord has said, give me all your worries, all your sufferings, what which is troubling you the most, give to me. Und alles das, sagt der Herr, was euch jetzt besorgt, was euch Schwierigkeiten macht, was euch am meisten quält, alles das übergebt mir jetzt. And he tells, come to me, all you are tired and heavy burden, I will give you rest. Und er sagt, kommt zu mir, die ihr mühselig und beladen seid, ich will euch Ruhe verschaffen. So in the silence of the heart. Und in der Stille unseres Herzens. Let us bring before the Lord, let us give to the Lord our worries. Bringen wir jetzt dem Herrn all unsere Sorgen. Our problems. Unsere Probleme. The Lord tells, give to me. Der Herr sagt, gib es mir. And once you give, please don't worry about it. Und wenn du es mir gegeben hast, dann mach dir keine Sorgen mehr darum. And he said, come to me, all you are tired and heavy burden, I will give you rest. Und er sagt, komm zu mir, die ihr mühselig und beladen seid. Ich werde euch Ruhe verschaffen. Let us tell the Lord. Und sagen wir so dem Herrn. Lord, I am coming to you. Herr, ich komme jetzt zu dir. With a heart full of tiredness. Mit einem ganz müden Herzen. With a lot of burdens. Mit so viel Lasten. With the pain of my sicknesses. Mit den Schmerzen meiner Krankheiten. Without peace in my heart. Ohne Frieden im Herzen. With so many worries. Mit so viel Sorgen. Lord, I entrust all these, I entrust this to your sacred heart. Alles das lege ich jetzt in dein göttliches Herz. I trust in you, Lord. Ich vertraue dir, Herr. Let us also bring before the Lord all those people who have asked our prayers. Und bringen wir jetzt auch alle die, die uns um unser Gebet gebeten haben vor den Herrn. Trusting in his promises. Und vertrauen wir seinen Verheißungen. Trusting in the Almighty God. Und vertrauen wir dem allmächtigen Gott. Whose words never change. Dessen Worte nie fehlgehen. With our Blessed Mother. Und mit der Mutter Gottes. And with Saint Joseph. Und dem heiligen Josef. And all the angels and saints. Und allen Engeln und Heiligen. Let us celebrate. Feiern wir jetzt. The solemnity of the Sacred Heart of Jesus. Dieses Fest des heiligsten Herzens Jesu.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.